Dies ist kein Stornenhimmel, sondern die neue elegante Base Cap, jetzt für dich auch erhältlich. Leuchtende Base Cap, hast du so etwas schon mal gesehen? Die leuchtende Base Cap, sieben Farben und elf Funktionen, schaust dir an. Hier hinten hast du die Funktionstaste und kannst damit die Kappe steuern, blau und pink. Ebenfalls bunte Vielfalt, in Blinklichtfunktion, abwechselnde Farben gesteuert, sieben Farben, elf Funktionen, deine Base Cap für besondere Momente oder ein toller Party Gag. In einem dezenten Schwarz gestaltet, findest du die LED Base Cap. Akkubetriebene Base Cap, hier sind die Schalterfunktionen für die LED Streifen deiner Base Cap. Jetzt sei dein Held auf jeder Party oder auf jedem Festival. Blink, blink, blink. So sieht es aus. Einfach einstellen, deine gewünschte Farbe oder schlicht oder rot, grün, blau oder durchlaufende Farben oder aus. Somit eine schlichte, neutrale Base Cap. Abends schaltest du dich schön ein und genießt die Farben mit deinen Freunden. Ein echter Eyecatcher abends, nicht nur für dich, sondern um dich hervorzuheben. So findest du dein Kind auch garantiert auf jedem Festival. Schöne, dezente, leuchtende Farben. Direkt bestellbar. Hier unter dem Video findest du den passenden Link dafür. Hier unter dem Video findest du den Link passend zum Bestellen. Denn diese LED Base Cap sei einer der ersten, der dies zeigt auf VESTIVALS, wie bereits erwähnt. Hier kannst du deine Kappe per Akku aufladen. An diesem Knopf kannst du die verschiedenen Farben wählen oder ausschalten. Dies ist kein Sternchenhimmel, sondern die neue elegante Base Cap. Jetzt für dich auch erhältlich. Diese Base Cap musst du haben. Denn dies wird zum Trend 2024, 2025, 2026. Egal, du hast sie. Sei ein Trendsetter und besitze die Base Cap LED mit den verschiedenen Farben. Denn wer sie hat, hat sie. Der andere muss sie erst mal bestellen. Sei ein Held.